Hoi mitenand, herzlich willkommen zu der neuen Stellplatzbewertung vom Fischerhafen in Harlingen. Der Platz ist sehr schön, er ist eben und teeret. Hier und da muss man vielleicht gleich noch auf Keil drauf fahren. Er bietet Platz für rund 14 Mobil, aber auch wenn man ein bisschen nebendran steht, sagt wahrscheinlich niemand etwas. Die Plätze sind schön grosszügig bemessen. Man sieht es hier gut, man hat also noch locker Platz, um nebendran seine Stühle rauszustellen und ein bisschen in die Sonne zu sitzen. Zahlen tut man das am Zahlautomat. Es kostet für 24 Stunden 7,70 Euro. Gerade rechts vom Zahlungskasten hat es eine Infotafel, wo man auch ganz gut sieht, wie nah dass man es zu der Stadt hat. Das ist wirklich ein Steinwurf, man kann zu Fuß oder mit dem Velo gehen. Ideal. Ja, Ver- und Entsorgung ist ebenfalls gesorgt. Fürs Trinkwasser muss man allerdings 100 Liter kostet 1 Euro, das muss man also separat zahlen. Für zum die WC-Kassette ausspülen gibt's kein Trinkwasser, das ist dafür gratis. Was ein bisschen speziell ist, ist, dass die WC-Toilette dann auch muss im gleichen Abwasserkanal. Was auch noch ganz schön ist für alle die, die gerne Schiffli schauen, ob grosse oder kleine Schiffli, nehmt doch den Stellplatz ganz zuvorderst, weil dort vorne hat man super Aussicht, und zwar auf die Schleuse. Da kann man ganz gäbig zuschauen, wie die riesen Schleuse auf und zu geht. Wenn ganz grosse Schiffli vorbeifahren, manchmal auch ein bisschen kleinere Bötli. Oh, da sind wir recht zügig hier. Es ist einfach spannend, auch wie die ganze Technik funktioniert. Sehr eindrücklich. Und was man auch noch sieht, das sind die ganz, ganz grossen Schiffe. Ja, dann kommen wir zu unserer Bewertung. Ich denke, ein 4 ist gut genug. Oh ja. Das halt einfach, weil es hat kein WC, es hat keine Dusche, man muss Frischwasser nochmal extra zahlen und auch den Strom. Dann finde ich, ist es 4 ist angemessen, sonst ist er tipptopp, aber ja, es fehlt halt auch ein bisschen etwas. Also, dann bis zum nächsten Mal, wenn's wieder heisst Sweva on Tour. Ciao zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn's wieder heisst Sweva on Tour.